Martin und herzlich willkommen zurück zu The Culling. Also schau jetzt, nein, Mensch, hör jetzt auf, da am Natel rumfummeln und schau den Shit an. Wir sehen jetzt aus wie ein Buchhalter. Heute bringe ich jetzt ein paar Leute um, weil es kann doch nicht sein, dass ich es einfach nicht schaffe, um irgendjemanden zu töten. In einem Game geht's ja um nichts anderes und ich schaff's nicht. Ah, diesmal muss ich es einfach irgendwie ankriegen, um gerade am Anfang was craften und dann ein paar Leute bestechen. Nice! Und jetzt muss ich in ein paar Häuser rein. Ah, ich würde mal gerne so eine verdammte, hure scheiß geile Pistole haben oder so. Das gibt's alles. Da ist schon jemand drin gewesen und hat alles ausgeräumt. Da ist schon ein drin gewesen, Mann, und der hat alles geklaut und der ist jetzt jeder Führer gesegelt und hat dort alles schon leer geräumt. Was ist da? Oh, Gratiskiste, Gratiskiste, Gratiskiste. Komm jetzt, da muss irgendwas Geiles drin sein. Da muss irgendwas Geiles drin sein. Gib mir etwas Geiles. Stun Gun, das ist, glaub ich, recht geil. Mit dem kann ich einen stunnen, wenn er näher kommt, und dann kann mich Speer in die Rippe reintatschen. Da ist auch schon ein drin gewesen. Aber wieso macht der Tür hinter sich zu? Das ist ein gescheiter Typ. Der versteckt sich sicher irgendwo da unten. Hallo? Schau, der ist er. Der ist er. Hallo? Hey, du Ficker! Ja, der macht da irgendeine Falle. Ah, da kommt einer von hinten. Schnell weg! Was ist jetzt das da? Ein Doppelabstecher. Sind die miteinander oder gegeneinander? Jetzt stich ich einen ab, glaub mir's. Der da, der blutet! Die hauen alle ab, was sind das für Angsthäsle? Ah, da ist ein runtergestochen worden. Schau mal, der ist ja richtig kaputt. Es sind schon hure viel tot, schau mal. Vielleicht überlebe ich diesmal bis zum Schluss und wird dann einfach runtergestochen. Er hat alles ausgeräumt, schau. Da ist schon wieder verdammt nochmal alles ausgeräumt. Ich will doch einfach da mal irgendwas Gutes haben. Eigentlich könnt ihr einfach die Gaskanister aufmachen und dann die anderen mit dem ein bisschen ordentlich unter Druck setzen. Komm, wir machen den mal auf. Ah! Einfach mal wegrennen. Nein, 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 das Shit kommt. Weißt du, jetzt mache ich hier einfach alles auf und dann werden die von außen gefickt. Ich glaube, die gehen dann ordentlich drauf, wenn ich die hier einfach alle in die Mitte lock. Oh, da ist einer gekillt worden. Der ist tot, aber der hat nichts fallen. Komm, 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 renn, Kollege, renn, Kollege! Hey, musst schauen, am Ende bin ich dazu verdammt, um da mit irgendwelchen huren Holzstöckchen gegen verdammte Maschinengewehr zu kämpfen. Das ist im Fall, glaub ich, gar nicht so eine schlechte Taktik, wenn ich jetzt da einfach die Mitte abschotte und nachher schaue, dass ich der Einzige in der fucking Mitte bin. Es leben nur noch vier Leute. Schön alles zünden. Vielleicht lässt ja irgendeiner jetzt dann etwas droppen, wenn er einen anderen killt. Gib mir Gift, gib mir Gift. Ich hab kein. Wow, da kommt einer. Oh, fuck. Der hat verdammt nochmal einen hure Scheiß. Oh, jetzt muss ich das stunnen. Komm, stunnen. Yes, gestunt. Ah! Ich hab's versaut! Ich hab's verdammt nochmal versaut! Aber wenigstens bin ich relativ lang am Leben geblieben. Ich habe ein neues T-Shirt bekommen. Ja, aber ich bin nicht besser geworden. Ich bin verdammt nochmal nicht besser geworden. Ist übrigens mit Abstand einer der muskulösesten Buchhalter, die ich je kennengelernt habe. Ich habe ja keine Ahnung, warum dass ich es einfach nicht ankriege, um irgendeinen zu killen da. Wieso spawn ich denn auch immer so Scheiße, wo's nur so fuck hat und nichts Gescheites? Ja, irgendwas brauche ich gleich für einen Notkampf. Wie viele Leute? Wow, da ist ein. Wow, da ist ein. Ja, fuck. Ich glaube, ich muss jetzt da rein. Komm, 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 komm. Oh, da verfolgt mich der Sohn. Ah, der hure Sohn, der sticht voll auf mich. Schnell, heil dich. Nein! Stich mir in den Rücken, der Ficker. Ja, jetzt muss ich mich konzentrieren. Der Fuck-Messer. Was will ich gegen das machen? Was machst du gegen die Scheiße? Ich spring lieber in den Tod. Ich blüht. Schau mal das an. Ich blüht. Verdammte Scheiße! Wieso ist das so schnell? Wie machen die das, die fucking Scheiß Pisser? Es ist unglaublich, wie geht das überhaupt? Wie können dich die hure fuck Söhne so hure schnell killen? So, dort ist jetzt gerade ein Haus und ich renne jetzt auf das Haus zu und ich hol mir den geilsten Shit dort raus. Am besten so ein Hackebeil und verdammt nochmal eine hure Scheißmaschinenpistole. Gib mir etwas Gutes, gib mir eine Waffe, irgendeine Waffe. Yes, was ist das? Verdammter Schlagring. Wenn jetzt ein kommt, dann hau ihm Zähne raus. Warum? Warum hat da einer schon so verdammt viel Sachen? Schau mal, der hat schon wieder einen huren so einen verdammten Bogen. Oh, ich hau gescheiter einfach ab. Komm, ich hau einfach ab. Ich versteck mich irgendwo in den Bergen in und warte, bis das Spiel vorbei ist. Nein, der kommt. Was willst du von mir? Oh, fuck, ich bin schon eigentlich im Prinzip schon wieder tot. Yes, jetzt bin ich mal da, wo einer verfolgt. Ah nein, der hat noch mehr von denen ihrer Scheisse. Lauf, Martin, lauf, lauf! Wieso können die verdammt nochmal die ganze mir in den Rücken stechen, die Huren? Und ich kann schon wieder nur ein fuck leben! Fuck! Das kann's doch nicht sein! Warum hat er schon einen huere Sohn, verdammten huere scheiß Rucksack? Warum hat er einen Speer? Und warum mache ich null Damage und alle ficken mich einfach die ganze Zeit konstant von hinten in den Arsch? Ja, jetzt wieder meine Glückshosen angelegt. Jetzt schaff ich's doch einfach einmal, weißt? Ich kann irgendwie mal wollen gut sein und verdammt nochmal wenigstens einen killen, aber es passiert nichts, es passiert genau gar nichts. Ich komme ins Game rein, finde irgendwas und dann, boom, bin ich tot. So, schau, ich habe mir hier ein verdammtes Ninja-Schwert geholt und wegen dem werden wir diesmal verdammt nochmal etwas rissen. Ich weiss nicht, ob ich das Gefühl habe, dass ich immer scheiße spawn, oder warum finde ich denn nicht so geile Sachen wie alle anderen da teilweise? Ja, jetzt, schau, jetzt habe ich das Blasrohr gemacht. Jetzt mache ich mir noch eine verdammte geile hure Axt. So, also jetzt bin ich einigermaßen ausgerüstet für so einen ersten Angriff, aber irgendwie fühle ich mich doch nicht ganz so wohl. Komm, gib mir etwas, gib mir etwas, gib mir etwas, gib mir etwas, gib mir etwas aus dieser hure geilen gratis Kiste. Was ist das? Ein Cleaver. Das finde ich recht geil. Schmeiß da hure scheiß Dings fort. Also, schau, jetzt haben wir hier das Fleischmesser. Jetzt da vorne noch eine gratis Kiste. Was ist nicht verdammt nochmal hure scheiß mein Lotto-Glückstag? Komm, gib mir etwas. Oh, fett, ein richtig geiler Bogen. Da ist überhaupt niemand. Komm, wir schleichen uns jetzt durchs Dickicht wie der motherfucking Rambo. Tauchen wir denn aus dem Wasser auf? Es sind schon wieder hure viele Leute tot. Wahrscheinlich schießt mir gleich wieder einer in den Rücken. Ich seh's schon kommen. Es ist so scheiße. Ich habe keine Ahnung, wo ich hin muss. Ich habe keine Ahnung, wie man das Game spielt. Und ich habe keine Ahnung, wie man es schafft, zum verdammt nochmal nicht sterben. Da oben ist ein. Schau, siehst du ihn? Siehst du ihn dort? Siehst du ihn? Ich sehe ihn. Hat er mich gesehen? Hat er mich gesehen? Ich glaube, er hat mich gesehen. Ich glaube, er hat mich gesehen. Der versteckt sich sicher jetzt irgendwo. Dort vorne rennt er. Schau, siehst du ihn? Der hat irgendwas geschossen. Der hat irgendwas geschossen. Yes. Komm. Schöpfen doch! Ah! Wieso? Verdammt nochmal, schaffe ich's einfach nicht. Ohne Scheiß, jetzt kann mir bitte irgendjemand erklären, wie das Kack-Game funktioniert. Ich schaff's nicht, ich krieg's nicht an. Ich weiß es nicht und es ist so verdammt frustrierend, weil es wäre hure geil und ich habe das Gefühl, für die Leute, die lange überleben, ist es auch ein riesen tolles Spiel. Aber ich bin immer sofort tot. Ich habe es in etwa fast bald 10 Versuchen nicht geschafft, zum einen töten. Nicht einen, nicht einen. Ich bin, glaube in dem Fall mit Abstand offiziell der schlechteste The Culling-Spieler, der je gelebt hat. Oder eben nicht gelebt hat, verdammt! Aber auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, tschüss! Nein, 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 nein! Oh, Glück, Glück, Glück! Fuck! Nein! Oh! Hast du die Skills gesehen? Und schon bin ich auf dem zweiten Platz. Beziehungsweise jetzt auf dem dritten, weil von hinten irgendein Arschloch gekommen ist. Wo bin ich da oben? Ich bin auf Platz 1! Aber wahrscheinlich wird jetzt am Schluss einfach noch brutal auseinandergenommen. Die verbünden sich jetzt gegen mich. Oder es kommt so ein blauer hure Scheiß von hinten und macht ihn kaputt. Wenn jetzt nicht ein blauer kommt, sollte ich es eigentlich schaffen.